Samstagabend, Kassel. Zu schnell, zu laut oder schlicht illegal getuned, also ausgebaut. Die Ermittlungsgruppe Tuner von Hauptkommissar Thomas Junghans ist auf der Jagd nach lärmenden Verkehrssündern, Rasern und Posern. Denen ist das Problem oft gar nicht bewusst. So ein V8-Motor ist eben was Schönes, ne? Und die Leute gucken auch immer alles, wenn ich komme. Die Poser, ne, die müssen natürlich sich zeigen. Da muss ich mit meinen 500 PS die Straße hoch und runter fahren und muss dann schön hier den Motor als knallen lassen, damit mich auch wirklich alle sehen. Und aber eigentlich die drumherum, die gar nichts damit zu tun haben, die sind total genervt davon. Auf unseren Straßen ist es viel zu laut. Der Verkehr ist mittlerweile Lärmquelle Nummer 1. Gut 75% der Bevölkerung fühlt sich dadurch belästigt. Die Europäische Umweltagentur schätzt, dass etwa 22 Millionen Menschen in Europa chronisch unter starker Lärmbelästigung leiden. Bei 6,5 Millionen führt das zu schweren Schlafstörungen. Besonders störend sind einzelne laute Geräusche, die aus dem allgemeinen Lärmpegel herausragen. Ein Motorrad kann durchaus 95 Dezibel als Standgeräusch produzieren, eine Autohupe gut 105 Dezibel. Das Aufheulen eines Motors kann über 110 Dezibel laut sein, so laut wie eine Kreissäge. Oder kommt dem Krach eines Flugzeugtriebwerks nahe. Guten Abend, der Kollege führt die Kontrolle. Für die Polizei ist es schwierig, unnötigen Lärm zu ahnden. Sei es das Laufenlassen von Motoren, grundloses Hupen oder ständiges Auf- und Abfahren. Das unnötige Hin- und Herfahren, das ist schon mal schwer nachzuweisen. Ne? Also ich halte einen an, weil er 3-mal an mir vorbeigefahren ist. Und dann sagt er mir, ja, aber ich wollte meinen Freund abholen, der war nicht zu Hause. Dann hat er mich eben angerufen, ich soll noch mal vorbeikommen. Da hängt so ein bisschen noch an der Beweisbarkeit. Ne? Und das muss ja auch hinterher dann gerichtsverwertbar sein, beziehungsweise vor Gericht standhalten. Und es gibt noch ein weiteres Problem. Viele Autos kommen völlig legal mit einem immensen Geräuschpegel auf den Markt. Denn je leistungsstärker ein Auto ist, desto lauter darf es laut Gesetz sein. Auch wenn das aus technischen Gründen gar nicht sein müsste. Lars Schade vom Umweltbundesamt kritisiert scharf, dass ein Sportwagen viel lauter sein darf als ein durchschnittlicher Pkw. Die Fahrzeuge sind ab Werk laut. Ich bestelle das Fahrzeug, das ist fabrikneu und es ist brechend laut. Das ist alles Geschäftsmodell Lärm. Also Sie können davon ausgehen, wenn Sie heute ein Fahrzeug in der Straße hören, was laut ist, dass das Fahrzeug völlig legal unterwegs ist, dass es so klingt, wie der Hersteller es designt hat. Und da gibt es Auswüchse wie Fehlzündungen. Ja, das finden manche schick. Das ist gezielt so designt, es ist völlig überflüssig, nervt, stört, schadet, aber es ist letztendlich leider legal. Das ist für mich ein Skandal. Denn eins ist klar, Lärm macht krank, ist ein Stressfaktor. Im Schlaf sollten es nicht mehr als 45 Dezibel sein, sonst bleibt unser Nervensystem aktiviert, der Körper schüttet vermehrt Stresshormone aus. Erholt sich nicht. Wenn Sie das ständig haben, führt es dazu, dass das Herz-Kreislauf-System gestresst ist und überlastet ist. Und im Endpunkt führt es zu Herzinfarkten. Das ist das Schlimmste, was passieren kann. Also insofern kann über diese Wirkungskette Lärm sogar tödlich sein. Könnte dieses Gerät helfen? Es ist Teil eines in Frankreich entwickelten Blitzgerätes für Lärm und wird dort bereits getestet. Wie funktioniert es? Das vierarmige Mikrofonsystem erfasst den Umgebungslärm in 360 Grad. Mehrmals pro Sekunde misst es den Lärmpegel und bestimmt exakt die Richtung der Schallquelle. Gekoppelt mit einer Kamera und einem System zur Kennzeichenerfassung kann dann ein überlauter Verkehrsteilnehmer geblitzt werden. Auch ein Modell für Deutschland? Diese Lärmblitzer, da weiß ich noch nicht, wie wir das überprüfen. Ne? Wir haben auch schon in der Vergangenheit erlebt, wo man dann unsere Messungen angezweifelt hat, ob wir die richtigen Richtlinien eingehalten haben, ob wir auch da die ganzen Umkreis auch frei war, damit da kein Lärm reflektiert wurde und. Wir merken es hier, wir haben zig Geräusche, die uns umgeben und am Mikrofon kommt halt
Lärm an, kommt Geräusch an. Und dann scharf zu trennen, wenn Sie auch noch mehrere Fahrzeuge haben im Hörfeld des Mikrofons, welcher Geräuschanteil genau von diesem Fahrzeug kommt, ist schwierig, den Nachweis dann gerichtsfest zu erbringen. In Kassel finden nachts häufiger Kontrollen statt. Seit Thomas Junghans und seine Ermittlungsgruppe unterwegs sind, ist es auf den Straßen etwas ruhiger geworden. Geholfen hat sicher auch, dass die Bußgelder erhöht wurden. 80 €, ne? Das ist schon, es hat früher mal nur 10 gekostet, ne? Da hat man dann einen angehalten, der hat einem dann schon gesagt, hier hast du 100 €, für die anderen 9 mal auch noch. Ne? Das war dann schon mal sehr witzig, aber im Moment so bei 80 € überlegt man sich nochmal, ob man das noch 2 oder 3 Mal doch macht an einem Abend. Wären vielleicht Elektroautos die Lösung? Denn die Antriebe der Elektroautos verursachen so gut wie gar keine Geräusche. Aber so einfach ist das dann leider doch nicht, meint Lars Schade. Wenn Sie genau hinhören, hören Sie so ein Zischen, relativ hochfrequentes Geräusch. Das ist das Abrollgeräusch der Reifen auf der Fahrbahn. Sie hören von den LKW manchmal so ein Singen, wie jetzt hier gerade. Das sind die Stollenreifen, die abrollen. Und Sie hören ab und zu tieffrequente Komponenten, das sind motorische Anteile. Aber die sind hier sehr im Hintergrund. Wir hören fast nur Reifenfahrbahngeräusch. Die Geräuschkulisse wäre fast identisch, wenn das alles Elektrofahrzeuge wären. Müssen wir uns drüber im Klaren sein. Autobahnen und Hauptverkehrsadern werden also immer laut sein. Aber wie sieht es mit den Innenstädten aus? Eine sehr wirksame und kostengünstige und auch schnell umsetzbare Maßnahme wäre eine Temporeduzierung in Innerstädten von 50 auf 30. Wenn Sie von 50 auf 30 runterregeln, gewinnen Sie etwa 2 bis 4 Dezibel Geräuschminderung. Das ist dasselbe wie eine Halbierung der Verkehrsmenge. Tempo 30 innerorts, um Lärm zu reduzieren, das gibt es immer häufiger. Aber es ginge noch mehr. Es muss ein Umdenken in unserer Autoindustrie stattfinden. Solche Autos mit 500, 600 PS, die über 100, 120 Dezibel laut sein können, dürften einfach nicht mehr gebaut werden. Wenn das Argument Gesundheit bei manchem nicht ziehen mag, dann vielleicht dieses. Die Blicke, die so ein lärmendes Gefährt auf sich zieht, sind oft nicht bewundernd, sondern einfach nur genervt.